Die Straßen sind leer, die Stadthalle ist leer, das Theater ist leer. Es macht ja nichts. Wir können trotzdem zusammen musizieren. Und zwar mit Scratch Online. Dabei haben wir verschiedene Videos von verschiedenen Liedern. Sie können einfach mitsingen mit Ken Matheis, Angela Davis, Christina Piccardi. Sie sind alle dabei und Sie können einfach von den Noten lesen, die auf dem Bildschirm sind und gleich mitsingen. Das wird im Herbst dann als richtiges Scratch-Erlebnis sein, wenn das Ganze vorbei ist. Wir machen ein After-Corona-Party. So, ich freue mich, dass Sie dabei sind. Viel Spaß. Bis bald. When you walk through a storm, hold your head up high. And don't be afraid of the dark. At the end of the storm is a golden sky. Walk on through the wind, walk on through the rain. By your dreams, meet lost and gone. Walk on, walk on, walk on, with hope in your heart. And you'll never walk alone. And you'll never walk alone. You'll never walk alone. And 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 you'll never walk alone. You'll never walk alone. They walk alone. Thanks for playing. Der Giordano le rive saluta, die Sionde le torri aterrate. Oh, mia patria, si bella e perduta, o membranza sicara e fatale. Arpa l'ora dei foti dissipati, perché morta da salli cependi, le mie modi ripeto raccendi, ci fa bella e te o che foti. Cosi mille di soli mai foti, traggi un suono di crudo lamento, di spirri il Signore un concetto Vieni in fondo al patire e perduta. Vieni in fondo al patire e perduta. Der Mond ist raufgegangen, di goldi in stelle in drang, in am Himmel hell und klar. Der Wall steht schwarz und schweiget und aus den Wiesen steiget der weiße Nebel wunderbar. Wie ist die Welt so still und in der Dämmung rühne, so traurig und so hold, als eine stille Kammer, wo ihr des Tages Jammer verschlafen und vergessen sollt. steht ihr den Mond dort stehen, er ist nur halb zu sehen und ist doch rund und schön. so sind wohl manche Sachen, die wir getupft verlachen, weil unsere Augen sie nicht sehen. Wir stolze Menschenkinder sind eitelarme Sünder und wissen gar nicht viel. Wir spinnen Luftgespinste und suchen viele Künste und kommen weiter von dem Ziel. Gott, lass dein Heim uns schauen, auf nichts Vergängliches trauen, nicht Eitelkeit uns treuen. Lass uns einfältig werden und vor dir hier auf Erden wie Kinder froh und fröhlich sein. Wollst endlich Sondergräben aus dieser Welt uns nehmen durch einen sanften Tod. und wenn du uns genommen, lass uns in Himmel kommen, du unser Herr und unser Gott. So legt euch denn, ihr Brüder, in Gottes Namen nieder, kalt ist der Abend auch, Verschon uns Gott mit Strafen und lass uns ruhig schlafen und unseren kranken Nachbarn auch. Zander. Zander. Wollst du deinen Aufmerkern jetzt. Vielen Dank.